Okay, Achtelfinale Nummer 5. Und es trifft Frankreich auf Nigeria. Ja gut, Anstoß. Und Frankreich war verdienter Gruppensieger, gell? Und Nigeria hat sich tapfer weitergekämpft. Matuidi. Pogba. Moses. Ameobi. Vorsicht. Dabei hat en, jawohl, passt schon. Matuidi. Paul Pogba. Mittelfeldspieler von Juventus Turin. Miguel. Matuidi hat en, jawohl. Konter Frankreich. Und das ist Griezmann. Hat den falschen Mann. Pogba. Und der ist schnell unterwegs, schaut den an. Und Valbuena. Oida. Riesenchance für die Franzosen. Aber super gehalten. Den hab ich schon drin gesehen. Einwurf Sagna. Varane. Und der war scheinbar draußen. Moses. Ederson. Miguel hat en. Emenike. Hat so jemand Abflug gemacht. Cabaye. Immer noch Cabaye. Und die nächste Torchance für die Franzosen. Im vollen Tempo, gell, haut der drauf. Die Ecke wird ausgeführt von Valbuena. Da kommt es. Und Varane. Weit drüber. Das, glaub ich, geht besser, oder? Und wieder die Franzosen. Matuidi. Matuidi. Sagna. Und da unten. Der Torwart hat en erwischt. Sonst, mein ich, hätt's gescheppert. Varane. Pogba. So, mal, haben wir eigentlich einen Stürmer? Wo ist denn Benzema? Valbuena. Und das war kein Foulspiel. Hätt anders gemeint. Emenike. Und wieder Valbuena. Sagna. Scheiße. Aber wir haben noch. Haben wir nimmer. Auf Evra, der war mal. Griezmann. Benzema, da ist er. Benzema und Oboabona entschärft es. Zweite Ecken. Jetzt scheppert's. Und? Nicht ganz. Einwurf für die Franzosen. Pogba. Pogba und das war eine Torchance. Es liegt auf jeden Fall ein Tor in der Luft, gell? Wo denn das jetzt? Cabaye hat en. War nix. Ameobi. Das war der Konter, oder wie? Und es hat en Evra. Passt schon. Weg damit. Oboabona. Romero. Und wieder Pogba. Sehr aktiv im Mittelfeld, gell? Matuidi. Und der kommt super. Geblockt worden. Das hätte eine riesen Torchance werden können für die Franzosen. Emenike. Ameobi. Er kämpft schön. Geblockt worden. Und wieder Pogba. Valbuena. Wo ist Benzema? Romero. Ameobi. Ja, was, gell? Nicht, dass die Tor schießen. Emenike. Okay, alles unter Kontrolle. Alles unter Kontrolle. Und wir haben gleich Halbzeit. Und es steht überraschend immer noch 0:0, gell? Weil wir nicht treffen. Benzema. Emenike. Wieder Karim Benzema. Musa. Er müsste gleich pfeifen. Pfeif ab. Ja gut, es heißt Halbzeit. 0:0 zwischen Frankreich und Nigeria. Und die Franzosen sehr gefährlich vom Tor, gell? Aber nix getroffen. Das ist unser Problem. Aber ich denk, dass wir in der zweiten Halbzeit ein Tor schießen. Okay, Anstoß zur zweiten Halbzeit. Jetzt geben wir Gas. Schießen wir Tor. Sonst, mein ich, gibt's Verlängerung. Matuidi. Griezmann. Matuidi. Matuidi, schau dir den an. Matuidi, im Alleingang. Und es ist die Führung für Frankreich. Der marschiert über den halben Platz. An allen vorbei, gell? Und dann macht er das. Das, mein ich, war der richtige Auftakt in der zweiten Halbzeit. Weiter geht's. Müssen wir gleich drauflegen. Moses. Emenike. Und wieder Pogba. Benzema. Griezmann. Ambrose. Oder Ambrose heißt der, mein ich. Wie auch immer. Paul Pogba. Valbuena. Immer noch Pogba. Er nimmt Marsch. Zur nächsten Torchance. Emenike. Musa. Passt schon. Sakho klärt es. Valbuena. Und wieder der nächste Sturmlauf der Franzosen. Benzema. Benzema. Geblockt worden. Der hat halt kein Glück. Evra. Ameobi. Jawohl, passt. Cabaye. Zurück auf Lloris. Mach einmal den Ball. Moses. Ameobi. Moses. Jawohl, haben wir. Und Benzema startet. Und Benzema. Vollstreckt. Ja, vollstreckt er nicht. Das hätte mal die Entscheidung sein müssen. Und es klingt nach einem Wechsel. Moses geht runter, es kommt Mba. Wahrscheinlich ein Stürmer. Cabaye. Er verliert schon. Alter, das kann er mal hinten. Emenike. Jawohl, Matuidi klärt es. Griezmann. Griezmann. Des is die Entscheidung. Griezmann macht des 2:0. Keine Sau kennt den Typen, gell? Aber er kann Tore schießen. Beim ersten Anlauf hat er Pech gehabt, schön. Bleibt er hängen. Aber dann kriegt er den Ball nochmal. Und beim zweiten Mal haut er sich. Ja gut, ich tät sagen, des is des gewesen, oder? Die Franzosen sind, glaub ich, im Viertelfinale. Außer die Afrikaner dran nochmal uff. Aber des mag ich bezweifeln. Emenike. Ameobi. Immer noch Ameobi auf Ambrose. Kann flanken. Macht aber nix. Selber schuld. Gibt zumindest Ecke. Und Mbaye, schön. Des is ein Torchance gewesen. Griezmann. Möcht er noch was, oder? Romero. Oboabona. Elderson. Emenike. Musa. War Foul, oder? Des war Foul. Und natürlich gelb. Varane is verwarnt worden. Damit kann ich leben. Bei einem Stand von 2:0 is mir des wurscht. Und es wird fleißig gewechselt auf der Seite der Afrikaner. Benzema war im Abseits. 10 Minuten noch. Cabaye. Valbuena. Ja, verloren. Elderson. Odemwingie. Der is so eben gekommen, gell? Für Ameobi. Und Konter Frankreich. Der is so weit, den erwischt er net. Benzema is zwar schnell, aber net so schnell. Griezmann. Der einzige blonde Franzose am Platz, gell? Ein Rebell. Evra. Evra, immer noch. Und Benzema, jetzt macht er's. Des is des 3:0. Es is Zeit geworden, gell? Karim Benzema, der Stürmer von Real Madrid. Und da kann sich Evra am Flügel durchsetzen, gell? Und nimmt sich alle Zeit. 3:0, guter Spielstand, oder? Wart einmal. Ich hab die ganze Zeit net gewechselt. Aber ich befürchte, es is eh schon zu spät. Jetzt bring ich noch für Varane Mangala. Und ich bring, Moment. Wen bring ich noch? Bring ich vielleicht noch Remy, ha? Vielleicht kemmer's noch. 4 Minuten noch. Elderson. Emenike. Miguel auf Odemwingie. Weg damit. Ambrose. Und in die Hände von Lloris. Kriegt a Beschäftigung. Aber es ist vorbei. Seht ihr, der Schiedsrichter pfeift ab und Frankreich steht im Viertelfinale.